Ich liebe Europa zu sehr, um tatenlos dabei zuzusehen, wie das europäische Projekt und damit unser aller Frieden, unsere Demokratie, unsere Freiheit, unsere Rechtsstaatlichkeit und unser Wohlstand weiter gefährdet werden. Ich hoffe, Sie tun dies auch und handeln entsprechend. Es lebe das grenzenlose Europa der Bürger und Bürgerinnen. Vive l'Europe citoyenne sans frontières!